Und damit sagen Sie, dass Transfrauen keine richtigen Frauen sind. Damit meine ich, dass eine Frau Peters, die ich durchaus schätze, ihre gesamte Parteikarriere als Herr Peters gemacht hat, mit allen Privilegien und Erleichterungen, die Männer so haben. Im Gegensatz zu einer Frau Wagner-Teufel, die sich ihre Position gegen Sexismus und Doppelbelastung erkämpfen musste. Und jetzt stellt sich Frau Peters für einen Posten zur Verfügung, den sie bei aller Freundschaft als Mann nicht bekommen würde. Sie unterstellen also Frau Peters politisches Kalkül, dass sie quasi aus ihrer Transition Profit schlagen wolle. Ich unterstelle Karin gar nichts. Ich sage, dass das Konzept Equality Actions nicht a priori für Personen wie Frau Peters geschaffen wurde. Mit Personen wie Frau Peters meinen Sie Transfrauen. Wie lange muss man denn Ihrer Meinung nach eine Frau gewesen sein, um für ein Amt in Ihrer Partei in Frage zu kommen? Es geht jetzt mal darum, ein jahrhundertelanges Unrecht auszugleichen und der Diskriminierung von Frauen, wenn es um Führungspositionen geht, ein Ende zu setzen. Und Sie denken, dass Frau Peters als transsexuelle Person nicht diskriminiert wurde. Ich denke, dass Frau Peters als Mann, der sie ja bis vorletztes Jahr noch war, weniger Diskriminierungen ausgesetzt war als Frauen im Allgemeinen. Laut der Kollegen von Social Monitor hat Frau Peters in den letzten 18 Monaten über 2000 Hassbotschaften und Dutzende Morddrohungen erhalten. Wäre das genug ausgleichende Diskriminierung? Das ist natürlich völlig indiskutabel. Allerdings erhält Frau Wagner-Teufel Hassbotschaften und Morddrohungen schon seit 20 Jahren. Nochmal, das Amt der Vorsitzenden geht nicht an die meist Diskriminierte. Es geht an erstens eine Frau und zweitens die am besten geeignete für den Job. Annie Gröben zog ihr Tablet heran. Auf einem im Tisch eingelassenen Schirm konnte Tom verfolgen, was die Journalistin antippte. Schauen wir uns doch mal an, was auf den sozialen Medien läuft. Es gibt bereits hunderte Gratulationen als Reaktion auf die Bekanntgabe, sogar aus dem Ausland. Von der finnischen Staatschefin kommt ein Gruß. Zur Information für unsere Hörer, sie lebt in einer offenen lesbischen Beziehung. Und einige internationale Interessenvereine haben sich gemeldet, wie Woke Watch. Ich zitiere mal. First a gay head of government, now a trans head of party. Don't blow this, #Wonderland. Ich übersetze mal frei. Zuerst ein homosexueller Regierungschef, dann eine transsexuelle Parteichefin. Verpfuscht das nicht, Wunderland. Mit Wunderland ist wohl gegebenenfalls unser Land gemeint. Die Journalistin schaute vom Bildschirm hoch, von dem sie abgelesen hatte. Allein die Kandidatur scheint bereits eine ungeheure Strahlkraft zu entwickeln. Das ändert nichts daran, dass ich weiter und aus tiefster Überzeugung Daniela unterstütze. Eine gleichzeitige Gleichberechtigung aller Gender lässt sich in der Gesellschaft im Allgemeinen und in unserer kleinen Partei nun mal nicht umsetzen. Jedenfalls nicht simultan. Jetzt kommen erstmal die Frauen dran, dann alle anderen. Und sie meinen damit richtige Frauen. Wenn richtige Frauen biologische Frauen sind, die also so geboren wurden, so aussehen und als solche leider noch immer diskriminiert werden, dann ja, dann meine ich wohl richtige Frauen. Vielen Dank für das Gespräch, Herr Minister. Danke Ihnen. Tom wartete darauf, dass das rote Licht erlosch, um dem bereitstehenden Regieassistenten seine schweißnassen Kopfhörer in die Hand zu drücken.
Annie Gröben saß am Tisch und wirkte abwesend. Sie nickte nur, als er sich verabschiedete. Mit gesenktem Kopf verließ Tom das Studio. Na, wenigstens wurde dein letztes Röhren noch im ganzen Land gehört.